Musik Rund 75.000 Katzen in Schleswig-Holstein leben auf offener Straße. Viele von ihnen leiden, sind verletzt oder hungern. So erging es auf Moritz, dem schwarzen Kater, bevor Ute Steven auf ihn und seine freilebenden Artgenossen aufmerksam wurde. Also durch Zufall bin ich da, hier nebenan ist ein Supermarkt, früher Sky, jetzt Rewe, da habe ich eingekauft und habe das Katzenelend gesehen. Um die 20 Katzen lebten hier in Itzehoe am Rande eines Parkplatzes. Ute Steven beschließt sich, um die Tiere zu kümmern. Doch die Last wiegt zu schwer. Alleine schafft sie es nicht, die Tiere zu versorgen. Ich kann nur sagen, da waren Kranke bei, die hatten verklebte Augen und Geschwüre und konnten nicht mehr fressen. Ja, und dann habe ich einige zum Tierarzt gebracht. Das habe ich dann aus meiner Tasche bezahlt und nachher wurde das ja zu schlimm. Sie wendet sich an das Tierheim Itzehoe. Die gesunden Tiere der Katzenkolonie werden sterilisiert, die Kranken eingeschläfert. Seither ist die Kolonie auf vier Katzen zusammengeschrumpft. Der Schwarze heißt Moritz und der andere ist Grau, der heißt Julius. Und die Kleine, die tot ist, musste leider eingeschläfert werden. Die hieß Jule. Ja, und der andere, der hat noch keinen Namen. Täglich bringt sie zwischen 15 und 16 Uhr trocken und Dosenfutter. Viermal im Jahr gibt es eine Wurmkur. Wenn Ute Steven nach rund einer Stunde die Tiere versorgt hat, fährt sie heim. Moritz und die anderen wild lebenden Katzen werden wohl bis zu ihrem Lebensende hier am Rande des Parkplatzes leben müssen. Solange sie noch kann, wird Ute Stevens sich um die Tiere kümmern. Und die Tiere kümmern. Und die Tiere kümmern. Und die Tiere kümmern.